Chiron Wo bist du, Nachdenkliches, Das immer muss zur Seite gehen zu Zeiten, Wo bist du, Licht? Wohl ist das Herz wach, doch mir zirnt, Mich hemmt die erstaunende Nacht nun immer. Sonst nämlich folgt ich Kräutern des Walds Und lauscht ein weiches Wild am Hügel, Und nie umsonst. Nie täuschten auch nicht einmal deine Vögel, Denn allzu bereit fast kamst du, So Füllen oder Garten dir labend ward, Ratschlagend, Herzens wegen, Wo bist du, Licht? Das Herz ist wieder wach, Doch herzlos zieht die gewaltige Nacht mich immer. Ich war's wohl, Und von Grokus und Thymian und Korn Gab mir die Erde den ersten Strauß, Und bei der Sterne Kühle lernt ich Aber das Nennbare nur, Und bei mir das wilde Feld entzaubernd, Das Trauge zog der Halbgott, Zeus Knecht ein, der gerade Mann. Nun sitz ich still allein, Von einer Stunde zur anderen, Und Gestalten aus frischer Erd Und Wolken der Liebe schafft, Weil Gift ist zwischen uns mein Gedanke nun, Und ferne lausche ich hin, Ob nicht ein freundlicher Retter vielleicht mir komme. Dann hör ich oft den Wagen des Donnerers Am Mittag, wenn er naht, Der bekannteste, wenn ihm das Haus bebt Und der Boden reiniget sich Und die Qual echo wird. Den Retter hör ich dann in der Nacht, Ich hör ihn tötend, den Befreier, Und drunten voll von übkem Graut, Als in Gesichten schau ich die Erd, Ein gewaltig Feuer. Die Tage aber wechseln, Wenn einer dann zusehet denen, Lieblich und bös ein Schmerz, Wenn einer Zweigestalt ist, Und es kennet kein einziger nicht das Beste. Das aber ist der Stachel des Gottes, Nie kann einer lieben göttliches Unrecht sonst. Einheimisch aber ist der Gott dann angesichts da, Und die Erd ist anders. Tag, Tag, nun wieder atmet ihr Recht, Nun trinkt ihr meiner Bäche Weiden, Ein Augenlicht und rechte Stapfen gehen, Und als ein Herrscher mit Sporen Und bei dir selber örtlich, Irrstern des Tages, erscheinest du, Du, du auch, o Erde, friedliche Wieg, Und du, Haus meiner Väter, Die unstättisch sind, In den Wolken des Wilds gegangen. Nimm nun ein Ross und harnische dich, Und nimm den leichten Speer, o Knabe, Die Wahrsagung zerreißt nicht Und umsonst nicht wartet, Bis sie erscheinet, Herakles Rückkehr. Tränen Himmlische Liebe, zärtliche, Wenn ich dein vergäße, Wenn ich, o ihr Geschicklichen, Ihr Feurigen, die voll Asche sind Und wüst und vereinsamet Ohnedies schon, Ihr lieben Inseln, Augen der Wunderwelt, Ihr nämlich geht nun einzig allein Mich an, Ihr Ufer, Wo die Abgöttische büßet, Doch himmlische nur, Die Liebe. Denn allzu dankbar haben Die Heiligen gedienet Dort in Tagen der Schönheit Und die zorngen Helden, Und viel Bäume sind Und die Städte da selbst gestanden, Sichtbar gleich einem sinnigen Mann, Itzt sind die Helden tot, Die Inseln der Liebe sind Entstellt fast, So muß übervorteilt Albern doch überall sein die Liebe. Ihr weichen Tränen Löschet das Augenlicht Mir aber nicht ganz aus, Ein Gedächtnis doch, Damit ich edel sterbe, Lasst ihr trügerischen, Diebischen mir nachleben. An die Hoffnung! O Hoffnung, holde, gütig Geschäftige, Die du das Haus der Trauernden nicht verschmähst Und gerne dienend edle Zwischen sterblichen Waltest Und Himmelsmächten, Wo bist du? Wenig lebt ich, Doch atmet kalt mein Abend schon, Und stille den Schatten gleich Bin ich schon hier, Und schon gesanglos Schlummert das schaudernde Herz Im Busen. Im grünen Thale, Dort, wo der frische Quell Vom Berge täglich rauscht Und die liebliche Zeitlose Mir am Herbsttag aufblüht, Dort, in der Stille, du Holde, Will ich dich suchen, Oder wenn in der Mitternacht Das unsichtbare Leben Im Heinewald Und über mir Die immerfrohen Blumen Die blühenden Sterne glänzen, O du des Äthers Tochter, Erscheine dann Aus deines Vaters Gärten Und darfst du nicht Ein Geist der Erde kommen, Schröck, O schröcke mit anderem Nur das Herz mir! Vulkan Jetzt komm und hülle, Freundlicher Feuergeist, Den zarten Sinn der Frauen In Wolken ein, In goldne Träume Und schütze sie Die blühende Ruhe Der Immerguten. Dem Manne laß sein Sinnen Und sein Geschäft Und seiner Kerze Schein Und den künftgen Tag gefallen, Laß des Unmuts ihm Der häßlichen Sorge Zu viel nicht werden, Wenn jetzt der immer zürnende Boreas Mein Erbfeind über Nacht Mit dem Frost das Land befällt Und spät zur Schlummerstunde Spottend der Menschen Sein schröcklich Lied singt Und unserer Städte Mauren Und unseren Zaun Den fleißig wir gesetzt Und den stillen Hain zerreißt Und selber im Gesang Die Seele mir störet Der Allverderber Und rastlos tobend Über den sanften Strom Sein Schwarzgewölk Ausschüttet, Das weit umher Das Tal gärt Und wie fallend Laub Vom berstenden Hügel Herab der Fels fällt. Wohl Frömmer ist Denn andere Lebendige Der Mensch, Doch zürnt es draußen Gehört der auch Eigner sich, Und sinnt und ruht In sicherer Hütte Der Freigeborne. Und immer wohnt Der freundlichen Genien Noch einer Gerne segnend mit ihm, Und wenn sie zürnten All Die ungeleergen Geniuskräfte, Doch liebt Die Liebe. Blödigkeit Sind denn dir nicht bekannt Viele Lebendigen? Geht auf warm dein Fuß nicht Wie auf Teppichen? Drum, mein Genius, Tritt nur bar ins Leben Und sorge nicht. Was geschiert, Es sei alles gelegen dir, Sei zur Freude gereimt, Oder was könnte denn dich beleidigen, Herz, was da begegnen, Wohin du sollst? Denn seit himmlischen gleich Menschen Ein einsam Bild Und die himmlischen selbst führet Der Einkehr zu, Der Gesang und der Fürstenchor Nach Arten, So waren auch wir Die Zungen des Volkes Gerne bei Lebenden, Wo sich vieles gesellt, Freudig und jedem gleich, Jedem offen, So ist ja unser Vater Des Himmelsgott, Der den denkenden Tag Armen und Reichen gönnt, Der, zur Wende der Zeit, Uns die Entschlafenden Aufgerichtet an goldenen Gängelbanden Wie Kinder hält. Gut auch sind und geschickt Einem zu etwas wir, Wenn wir kommen, Mit Kunst Und von den himmlischen Einen bringen, Doch selber bringen Schickliche Hände wir. Ganymed Was schläfst du, Bergsohn? Liegest in Unmut schief Und frierst am kahlen Ufer Geduldiger? Denkst nicht der Gnade, du, Wenn's an den Tischen Die himmlischen sonst gedürstet? Kennst drunten, du, Vom Vater die Boten nicht, Nicht in der Kluft der Lüfte Geschärfter Spiel? Triff nicht das Wort dich, Das voll alten Geists Ein gewanderter Mann dir sendet? Schon tönet's aber ihm in der Brust, Tief quillt's wie damals, Als hoch oben im Fels Er schlief ihm auf. Im Zorne reinigt aber Sich der Gefesselte nun, Nun eilt er der Linkische, Der spottet der Schlacken nun Und nimmt und bricht und wirft Die zerbrochenen Zorntrunken, Spielend dort und da Zum schauenden Ufer, Und bei des Fremdlings Besonderer Stimme Stehen die Herden auf, Es regen sich die Wälder, Es hört tief, Land den Stromgeist fern, Und schaudernd regt Im Nabel der Erde Der Geist sich wieder. Der Frühling kömmt, Und jedes in seiner Art blüht, Der ist aber ferne, Nicht mehr dabei. Irr ging er nun, Denn allzu gut sind Genien, Himmlisch Gespräch ist sein nun. Hälfte des Lebens Mit gelben Birnen hänget Und voll mit wilden Rosen Das Land in den See, Ihr heulen Schwäne Und trunken von Küssen Tunkt ihr das Haupt Ins heilig-nüchterne Wasser. Weh mir, wo nehm ich, Wenn es Winter ist, Die Blumen, Und wo den Sonnenschein Und Schatten der Erde? Die Mauern stehen, Sprachlos und kalt, Im Winde klirren die Fahnen. Lebensalter Ihr Städte des Euphrates, Ihr Gassen von Palmira, Ihr Säulenwälde In der Ebene der Wüste, Was seid ihr? Euch hat die Kronen, Dieweil ihr über die Grenze Der Otmenden seid gegangen, Von himmlischen der Rauchdampf Und hinweg das Feuer genommen. Jetzt aber sitz ich unter Wolken, Deren ein jedes eine Ruh hat eigen, Unter wohl eingerichteten Eichen Auf der Heide des Rees Und fremd erscheinen Und gestorben mir Der seligen Geister. Der Winkel von Hart Hinunter sinket der Wald, Und knospenähnlich hängen einwärts Die Blätter, denen blüht unten Auf ein Grund, nicht gar unmündig. Da nämlich ist Ulrich gegangen, Oft sind über den Fußtritt Ein Großschicksal bereit An übrigem Orte. Der Winkel von Hart